Von Kamiklas. Wer bist du, der mich gerade ansieht? Manchmal erkenne ich dich gar nicht. Manchmal wische ich dir deine Tränen aus dem Gesicht. Tränen, weil dir jemand dein Lachen weggenommen hat. Manchmal schaue ich dich an und denke, wie wunderschön du bist. Wie stolz ich auf dich bin. Acht Milliarden Menschen auf dieser Welt. Aber wir alle wollen eine Sache. Liebe. Ich denke, ich liebe dich. Und am nächsten Tag bist du mir so fremd. Ich frage mich, wer du bist. Dabei weiß ich genau, wer du bist. Du gibst nie auf. Du entscheidest dich für die Liebe, auch wenn sie sich nicht für dich entscheidet. Auch wenn sie dir den Rücken kehrt. Du lässt nicht zu, dass die Welt dich kalt macht. Ich schaue in den Spiegel und lache, weil ich mich mit dir nie alleine fühle. Ich frage mich. Applaus